Mit dem hochwertigen Kaminholz von Timber MacPom in Premium-Qualität bekommen Sie komfortabel und sauber natürliche Wärme ins Haus. Gerade in der Anmachphase ist es wichtig, für ausreichend Verbrennungsluft zu sorgen. Deshalb beseitigen Sie als erstes die Asche von den Gittern. Legen Sie 2 Holzscheiter auf das Gitter. Mühelos einfach gelingt Ihnen dann das Anzünden mit unseren Anzündern, den Timber Ökomäusen. Anmachholz ist dann nicht erforderlich. Einfach einige dünne Scheite über den Anzünder legen, die Belüftungsklappe komplett öffnen und los geht's. Durch die hervorragende Entfeuchtung unseres Kaminholzes und dieser Anzündmethode wird starke Rauchentwicklung vermieden und die Schadstoffemissionen reduziert. Sobald ausreichend Grundglut entstanden ist, können Sie größere Scheite nachlegen, die Klappe schließen und die Zuluft nach Vorschrift des Ofenherstellers einstellen. Wohlige Wärme auf der Haut spüren, dem leisen Knistern und Prasseln lauschen, das Licht des lebhaften Flammenspiels beobachten und dazu ein gutes Glas Rotwein genießen. Am Kaminofenfeuer mit allen Sinnen zu entspannen, gehört zu den besten Momenten des Tages. Insbesondere mit dem Wissen, dass bei uns nur so viel Holz geschlagen wird, wie gleichzeitig nachwachsen kann. Bestellen können Sie unsere Produkte bequem und einfach, telefonisch oder in unserem Internetshop.